Heute vor einer Woche wäre ich fast spitalreif geschlagen worden. Es ist Mental Health Monday. Erzähle ich euch über ein Thema, das mich einfach mental so beschäftigen tut, dass ich an diesem Tag einfach gerastet bin. Und zwar ist es so ein bisschen gegangen, ihr wisst, ich habe das schon ein paar Mal angesprochen, als Frau hat man halt einfach so gewisse Vorurteile. Frauen können eh nicht und Frauen sind schwach. Und an dem Abend, wo mir irgendein fremder 1,80 Mann auf Testosteron und andere Substanzen mir gesagt hat, ich soll meine Fresse heben, bin ich gerastet. Ich habe ihn angeschrien, ich so: „Sicher nicht. Kannst du mir sagen, wenn ich mein Maul aufmache und wenn nicht? Du hast mir gar nichts zu sagen.“ Und ich bin wirklich vor dem angestanden, als wäre ich der Hulk, Alter. Hätte der mir eine geschäbert, ich wäre weg gewesen. Und es ist so krass, dass man einfach findet, man kann Frauen so abdrücken, nur weil wir, wie sagt man das, biologisch schwächer sind. Ich hätte schon eine geboxt. Der hätte auch mir eine geboxt. Das wäre für mich nicht gut rausgekommen. Im Endeffekt muss ich sagen, es hat sich so nicht gelohnt, dass ich für Feminismus, blöd gesagt, eingestanden bin, weil in dem Moment habe ich mich selber und die Leute, die mit mir unterwegs sind, voll in Gefahr gebracht und es ist gar nicht okay gewesen von meiner Sicht aus. Es ist ein Thema, das geht mir auf die Nerven, dass ich vor ihm stand und ich mit ihm am Reden bin und er über mich hinweg mit meinem Kollegen anfangen zu diskutieren, obwohl mein Kollege eigentlich gar nichts mit dieser Situation gross zu tun hat und mir dann findet: „Heb deine Fresse.“ Also ich, mein Schlusswort zu dem: Setzt euch für eure Stimme ein, aber setzt sie so ein, dass es euch und andere nicht in Gefahr bringt, weil ich habe mega Glück gehabt, bin ich gut davon rausgekommen.